Mach doch so einen Trailer, wo eine Geschichte erzählst. Am Anfang bin ich ein ganz normaler Schüler gsi. Doch wo mich einmal mein Mathebuch gebissen hat, habe ich plötzlich eine Superkraft bekommen. Ich konnte aus meinem Fuß YouTube-Videos schiessen. Kommt sofort. Eigentlich bin ich ganz ein normaler Schüler gsi. Okay, fast ein normaler Schüler. Doch wo mich mein Mathebuch gebissen hat, hat sich mein Leben völlig verändert. Plötzlich habe ich mich anders gefühlt. Grösser, besser, stärker. Nein, nur innerlich. Hey! Und wo ich mich einmal gestreckt habe, ist es passiert. Ich habe plötzlich ein Loch im Socken gehabt. Oh ja, und ich habe ein YouTube-Video aus meinem Fuß geschossen. Aber das ist nebensächlich. Happy Canals Day. Mach doch einen Trailer, wo du einfach nur eine Compilation von deinen Videos machst. Schon unterwegs. Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Das Mal bin ich an einem komischen Ort irgendwie. Und das Mal machen wir die Lego Challenge. Werbung nachmachen. Die drei besten Schneideffekte. Flüster Challenge. Vier Arten von YouTubern. Mann, wo jeder kann. Du siehst wunderschön aus in dem künstlichen Licht. Ich bin da. Hey Greg, schau mal. Ja? Mein neues Kendama! Wer schaut schon die Werbung? Für was machen wir das überhaupt? So eine langweilige Werbung, echt. Und das Mal machen wir die Lego Challenge. Ach ja. Du weißt schon, was wir machen. Ah ja. Lachen ist schon okay. Das sieht so scheiße mit dem schönen Tussi. Jetzt muss ich einfach nur noch reinzoomen. Komm nachher. Ui, das ist zwei gewesen. 3, 2, 1. Ich kann nicht mehr testen. Ich kann es wieder machen. Die nächste nicht, ich habe keinen Bock mehr. Ich habe keinen Bock mehr, super. Und ja, dann würde ich auch schon sagen, sehen wir uns das nächste Mal. Bye. Nein, es ist ja tschüss. Dann doch der Trailer. Was ist denn das? Ja, okay. Dann noch ein Ausschnitt von deinem Lieblingsfilm. Schon wieder. Ja, okay. Dann noch ein Ausschnitt von irgendeinem Film nachahmen. Oh, das kann ich leider nicht. Ah, nein, nur Spaß. Du bist voll drauf reingehauen. Eigentlich müsstest du mir jetzt die Hand abschneiden, doch da ich sie gerne behalte eigentlich, tun wir einfach so, als hätte ich keine mehr, okay? Oh nein, meine Hand! Okay, komm, mach weiter, komm. Verbünd dich mit mir. Ich werde mich nie mit dir verbünden. Der Obi-Wan hat dir nie gesagt, was mit deinem Vater passiert ist. Er hat mir genug gesagt. Er hat mir gesagt, du hast ihn umgebracht. Oh nein. Ich bin... Oh, warte schon mal, gesehen meine Hand. Mann, jetzt hast du meinen Auftritt versaut. Das tut mir wirklich leid. Entschuldigungen helfen jetzt auch nicht. Ich habe mich schon so darauf gefreut. Mach's einfach nochmal neu. Ich unterbrich dich auch nicht. Okay, ich schaff das. Nein, ich bin dein Bruder. Nein, Vater, ich bin ja dein Vater, blöd. Was? So, das war's auch schon gewesen mit dem Video. Ich weiss, es ist jetzt ein bisschen lang gegangen und zwar schon so lang, dass ich mir haben können die Haare schneiden dazwischen. Dazwischen hat's manchmal auch noch technische Störungen gegeben. Technische Störungen? Bin ich da irgendwie ein IT-Typ oder so etwas? Aber das Projekt hat trotzdem wirklich sehr viel Arbeit drin und darum würde es mich mega freuen, wenn ihr dem Video einen Daumen gegen oben würdet geben und sogar würdet bei neuen Freunden teilen. Schaut doch gerade auch, ob ihr bei meinem Kanal das schöne Glöckchen da gedrückt habt, damit ihr immer auf dem neuesten Stand bleibt. Und ja, dann würde ich auch schon sagen, sehen wir uns das nächste Mal. Tschüss!